Gespräch mit Neeraj teilnehmen und ich freue mich darüber sehr viel. Vielen Dank, Neeraj. Ja, wirklich. Okay, ja, also wir sind jetzt nur für uns. Okay, später, wenn du mir fragst, ich möchte eine Witze machen. Okay? Ja, kein Problem. Natürlich, das ist ja schon kein Problem. Egal. Also unter Freunden geht es, ja, das schon. Also wir verstehen einander. Du fragst mir, okay, Dave, du fragst mir, also wollen Sie etwas jetzt sagen und dann komme ich ein Video an und zeige das. Wirklich? Zum Thema bleiben. Genau. Okay. Ja, gerne. Ja, Wirklich. tschüss. Eigentlich, ja. Also, ein Freund hat mir gerade gesagt, ich habe ihn einfach gefragt, dass, wie wichtig es ist, also Augen oder Ohren zu haben. Er hat mir gesagt, super wichtig, natürlich. Und dann hat er mir eine Geschichte erzählt. Er hat vor ein paar Tagen jemanden getroffen. Der war eigentlich taub. Okay? Und wie alt? 9 Jahre. Er ist 9 Jahre alt. Okay? Er ist 9 Jahre alt und er konnte, da er taub ist, konnte er nie etwas gehört. Und die Familie hat gedacht, dass er auch nicht sprechen kann. Er konnte aber schon sprechen, aber da er nichts bis 9 Jahre gehört hat, dann weiß er auch nicht, wie man spricht. Also gerade vor ein paar Tagen, die Familie war schockiert, dass er kann sprechen. Oh mein Gott. Und sie haben da nicht, also mein Gott, ich kann ja mir nicht vorstellen, wie man 9 Jahre, also er versuchte einfach nicht. Schade. Das ist also wirklich eine Überraschung. Ja, mir auch. Ich konnte das nicht vorstellen, wie eine Familie, also er konnte nicht hören, schon okay, aber dann sie brachten ihm auch nicht zum Arzt. Jemand konnte vielleicht schon helfen, aber Genau. immer noch, also jetzt wussten sie und dann, ja, sehr schon. Also Neeraj, wir wollen dann mit dir beginnen. Bitte schon. Heute. Ja, sicher, vielen Dank. Ja, also Augen und Ohren, ich würde sagen, die sind sehr, sehr, sehr wichtige Teile unseres Körpers, nicht nur unseres Körpers, sondern unseres Lebens. Ja, so ich habe hier also eine eigene Meinung, ja, so natürlich brauchen wir Augen und Ohren ja für unser normales Leben, aber Augen und Ohren sind sehr, sehr wichtig auch für die Träume. Ja, so wir haben Augen, wir sehen alles, wir sehen Farben, wir sehen Ereignisse, wir sehen Menschen, wir sehen also Gedichte. Und wir haben Ohren, ja, also wir hören also Geräusche, Lieder, Songs, Filme, alle. Und also die Mischung von allen diesen Sachen sehen wir in unserem Traum. So, um unsere Träume schöner zu machen, brauchen wir Augen und Ohren. So, das ist meine Meinung. Okay, genau. Und Nase, Augen und Mund, die sind ja wirklich, du hast recht, sie sind so gut miteinander verbunden, dass also der Arzt auch für ENT, ja, der gleiche, richtig. Ja. Okay, alles klar. Das ist, und es gibt auch vielleicht einige Zitaten über Augen oder Ohren. Man sagt, sein ganzer Körper wurde das Ohr. Also er hat so gut zugehört, dass er wusste nicht, also nicht nur das Ohr, aber dann der Körper, der ganze Körper hat das gehört. Ja, dann hört vielleicht man besser, also mit Konzentration. Genau. Und Ohren, ja, es gibt auch also, ich würde sagen, einen Spruch, ich weiß nicht, ob ich das richtig also spreche, viel um Ohren zu haben, viel um Ohren haben, ich glaube, ja? Wenn man viele Sachen zu erledigen hat, so sagt man, ne? Er hat viel um Ohren. Aha, okay. Und die Wände haben auch Ohren? Ja, natürlich. Also was bedeutet das? Was bedeutet das? Also das ist einfach so, dass es gibt also viele Leute um uns, die also uns zuhören könnten.
So deswegen muss man immer also leise sprechen und wenn man also über etwas Wichtiges also diskutiert, dann muss man immer also unter 4 Augen also diskutieren, nicht also unter vielen Leuten, wenn man das nicht also mitteilen möchte. Genau, also dann haben Sie nochmals eine Redewendung gesagt, unter 4 Augen. Ja, genau, Ja. Augen sind da. Unter 4, also das heißt nur die Menschen, also zum Beispiel, das wird nur unter Freunden gesprochen. Genau. Etwas wird nur unter Freunden. Also das heißt, unerwünschte Menschen sollen nicht da sein. Also ja, die Wände haben Ohren. Bedeutet, die Menschen, die nicht erwünscht sind, sollten nicht hören, worüber wir sprechen. Genau. Ja. Ja. Genau. Und ich möchte auch also etwas hinzufügen, das ist sehr lustig. So, wir haben auch Augen haben wir schon, ja. Dann haben wir 2 Typen Augen, schlechte Augen, dann gute Augen. Ja? Dann sagen wir, dieser Mann hat also schlechte Augen auf dieses Mädchen. So, da haben wir schlechte Augen. Aha, und diese Mädchen verstehen auch schon eigentlich. Sie merken, also wer was meint eigentlich. Ja, also Genau. vielleicht, wenn man sieht, dann diese Emotion ist auch dann sichtbar. Man versteht schon. Genau, du hast recht. Ja, Frau Shuri ist auch da. Herzlich willkommen. Wir freuen uns, wenn Sie hier mitmachen. Sie haben so gute Erfahrung. Ja, das haben wir schon gehört, einige Male. Ich freue mich auch sehr, hier zu sein. Und bin ich jetzt zurück in Indien, also ich kann ja jeden Tag hier sein jetzt. Sehr schön, ja, das freut uns. Ja, gut. Also, was denken Sie, ist das sehr wichtig? Augen, Ohren natürlich sind wichtig, aber dann, welche Rolle haben Sie? Spielen Sie? Ich denke, also Sie sind die besten Quellen für das Wissen. Wenn wir etwas lernen, dann lernen wir meistens durch Augen oder Ohren, oder? Ja, okay, genau. Wie die Augen und Ohren beim Lernen helfen, das sage ich jetzt. Also, Neeraj hat was gesagt, ne? Unter 4 Augen. Also vielmal, wenn wir was bei der Prüfungen, bei unseren deutschen Prüfungen, ist uns gesagt, dass was wir die Korrektur machen oder was, dann machen wir unter 4 Augen. Das heißt, dann in diesem Kontext heißt das, dass eine Person korrigiert und dann das zweite Person korrigiert, also dann ist das genau korrigiert. Das heißt, unter 4 Augen eine Korrektur machen. Auch wenn wir an die Lernenden denken, dann wir wissen schon, dass es gibt verschiedene Lerntypen. Einige sind Audio-Tube oder einige wollen was die Sehtube, ja, sie sehen und merken besser. Also dann dieses Lernenden lernen mit Bildern und Videos, wenn wir zeigen, sie lernen besser. Und einige sind Hörtube, also wenn sie hören, dann sie lernen. Ich bin persönlich ein Hörtube. Und früher, als auch ich Deutsch gelernt hatte, und ich musste jeden Tag viele Kilometer fahren zum Institut, also ungefähr 50 Kilometer jeden Tag in Bangalore Verkehr. Also das war, und ich habe immer auf dem Weg was gehört und das hat mir bei der Sprache sehr viel geholfen. Ja, und wenn wir selbst merken, welcher Typ wir sind und wir so lernen, dann ist es, ja, wir lernen besser und schneller, das meine ich. Genau, Sie haben recht. Also, als ich Deutsch lernte, hatte ich ja auch kein Smartphone und keinen Computer. Und dann, natürlich, ich habe immer vermisst,
Meine Freunde, einige Kollegen hatten Computer und Laptop und dann ich dachte, mein Gott, warum habe ich es nicht? Ich hätte vielleicht auch dann einen gekauft. So lernt man ja schneller, natürlich. Gut, Suminder, also was denkst du? Suminder, kannst du uns hören? Ja, kann ich hören, aber gleichzeitig fühlte ich meinen Sohn, ich komme nach 10 Minuten. Alles klar, okay. Entschuldigung. Ja, kein Problem, aber du kannst immer noch dabei sein. Kein Problem. Ja. Du bist also Multitaskerin. Habe ich keine anderen Auswahl. Natürlich, ja, richtig. Und man sagt, मैं तुम्हारी आंख और कान बनकर हमेशा साथ रहूंगा. Also आंख और कान बनकर. Also das ist wirklich sehr interessant. Und man sagt, ich stehe immer verfügbar. Ja, ich bin immer da bei dir. Das ist sehr interessant. Das heißt, was bedeutet das? Könnte man das ja bitte erklären? Ja, natürlich. Also, Hallo. Ja, Neeraj zuerst, dann Shivangi. Ja. Ja, also auf jeden Fall sagen wir, मैं तुम्हारी आंख और कान बन के रहूंगा. Das heißt also, ich wäre immer da, ja, wenn du mich brauchst, ja. So, das ist, ich würde sagen, ein Symbol für eine Beziehung, vielleicht eine gute Freundschaft oder vielleicht eine Partnerschaft oder sowas. Und nicht nur Partnerschaft, sondern könnte dieses Stück auch ein Sohn seiner Mutter also fragen. So, diese Phrase ist ein Symbol für langfristige Beziehung. Genau. Sehr positive Phrase und sehr schöne Phrase. So, ja, ich würde sagen, das ist eine sehr schöne Phrase. Wenn jemand diese Phrase mir sagt, würde ich also sehr glücklich sein. Genau, Sie haben recht. Also man kann sich über jemanden verlassen, ja, und nur ein guter Freund oder Partner oder Mutter, ja, wir können nur von diesen Personen da sowas erwarten. Also die komplett, ja, Aufmerksamkeit und genau, richtig, okay. Wer ist jetzt dran? Wer will? Weiter. Bitte schon. Nach meiner Meinung, wir sollten Gott denken, dass uns eine Augen zum Sehen und Ohren zum Hören gegeben hat, weil viele Menschen es nicht haben. Augen und Ohren sind der wichtigste Teil unseres Körpers. Wir haben eine gute Chance, das ganze Welt zu unseren Augen zu sehen. Manchmal wir sehen sehr schlechte Dinge bei unseren Augen zu sehen und manchmal sehen wir sehr gute Dinge bei unseren Augen. Wir sind sehr glücklich, weil wir Ohren und Augen zu haben. Gute und schlechte zu sehen und hören, es hängt von unserem Denken ab. Das denke ich. Ja, danke. Alles klar. Ja. Frau Ayer ist da. Hallo Frau Ayer. Wie geht es Ihnen? Frau Ayer? Ja? Okay. Sie ist auch Multitaskerin. Vielleicht macht sie etwas anderes gleichzeitig und dann kann man nicht hören. Oder vielleicht sie kann einfach nicht hören. Also man hat Problem manchmal. Wir sprechen heute über Augen oder ja Ohr. Sie kann vielleicht heute nicht so gut hören. Ja. Ja, aber darf man heute sprechen, habe ich bezweifelt, weil heutigen Thema ist nur sehen und hören. So, also bin ich verwirrend. Ja, man darf ja schon sprechen, wenn man kann. Ja, manche können leider nicht. Ja, aber dann, wenn man kann, dann sollte man. Also, heutigen Thema ist nur zuhören und lesen vielleicht. Diese sind zwei wichtige Fertigkeiten
beim Lernen, beziehungsweise oder besondere beim Deutsch lernen. Wir lernen als Lehrkräfte lernen wir über diese 4 Fertigkeiten. Das sind Hören, Lesen, Sprechen und Schreiben. Also diese Sprechen und Schreiben sind die produktive Fertigkeiten und dafür braucht man viel zu viel üben. Aber gut zu hören und viel beim Lesen hilft bei diesen Erledigung von diesen Fertigkeiten. Deswegen sind die ersten Schritte sind beim Zuhören und Lesen. Wenn man gut hört und liest viel, nur dann kann man beim Schreiben oder Sprechen das reproduzieren. Deswegen sind diese die ersten Schritte und dann kann man nachahmen die Akzent und vielleicht was ist geschrieben, die Buchstaben und so weiter. Zu hören ist ein sehr wichtiger Teil und Lesen sind auch Hören und Lesen. Okay, ja, jetzt wir kommen zu unserem tagtäglichen Leben an und hier, gerade heute Morgen habe ich irgendwo es gelesen, dass man hört nur Hälfte von was ist gesagt und versteht nur ein Viertel daraus. Und dann, was schreibt man oder was spricht man oder was berichtet man aus dieser ein Viertel, bezweifle ich mich so viel. Also man muss gut nicht Hälfte zu hören, aber man muss das so üben oder so viel Mühe geben, dass man nicht nur Hälfte, aber ein bisschen mehr und mehr zu hören und mehr verstehen könnte. Deswegen ist das sehr wichtig, dass Hören und Lesen Hören und Lesen viel üben, braucht viel Übung und das muss man auch viel daran beachten. So, ja, vielen Dank. Ja, Sie haben recht. Zuhören. Vielen lieben Dank. Ja, wir haben Sie ja gehört. Okay, also wir können das ja mit der Sprache auch richtig ja verbinden. Es gibt 4 Fertigkeiten: Schreiben, Sprechen, Hören und Lesen. Also Hören und Lesen, wir aufnehmen, wir lernen. Viel hören und viel lesen. Nur dann können wir etwas produzieren. Also, ja, Sie haben auch gerade gesagt, also man kann nur geben, wenn man selbst etwas hat. Nur dann kann man geben. Und Neeraj hat auch gesagt, also für Träume ist das auch super wichtig. Man träumt, wenn man etwas schon gesehen hat oder gehört hat. Ansonsten vielleicht träumt man auch nicht. Das ist ja sehr, sehr wichtig. Genau. Okay, wer ist jetzt dran? Sie haben über die... hallo? Ja, hallo? Ja, bitte, Lina. Hallo, guten Morgen. Morgen. Sie haben gerade gesagt über die Träume, aber ich habe irgendwo gelesen, dass die blinde Leute, sie können auch Träume haben, vielleicht das kommt von der Imagination. Ich weiß nicht, Ja. wie sie kommen. Okay, also Blinde aber können auch hören manchmal. Dann Ja, die haben Sie Erfahrung. können auch mit den Ohren gesehen werden. Genau. Ja. Richtig. Also mit Ohren sehen wir auch. Ja, Neeraj. Ja, aber ich habe eine Frage, also Blinden, ja. So, ich weiß nicht, ich habe also niemals also eine blinde Person also so gefragt.
Aber wie das möglich, dass die Blinden auch träumen können? Na? Für die Traum brauchen wir Farben, brauchen wir also Sachen, Dinge. Die Blinden können hören, ja, das weiß ich schon. Sie können also die Geräusche im Traum hören. Aber wie ist das möglich, dass sie etwas sehen könnten, die sie nie gesehen haben? Also früher hatten wir nur Schwarz- und Weiß-Filme. Vielleicht ohne Farben gab es auch Filme. Na? Dann sie träumen vielleicht nicht dann bunt, aber können sie schon. Aber sie haben recht. Aber Filme sind im Fernseher, ja? Aber normalerweise sieht man immer bunt. Ne? Nicht im Fernseher, also damals gab es also Schwarz- und Weiß-Filme, das ist okay. Aber im normalen Leben sieht man, also hat man immer also bunt gesehen. So, Vielleicht, Neeraj, wenn unseren Picture Tube in unseren Fernseher kaputt ist, wie das sieht, vielleicht so geht die Träume von Blinden. Nur zum Witze, okay. Und ich würde mal hinzufügen, dass ich hatte eine Studentin, die nicht sehen konnte. Und ich denke, dass ich war so glücklich, dass ich hatte die Gelegenheit, sie zu unterrichten. Und ich habe das gesehen, dass sie studiert, sie damals, also hat sie Englisch-Literatur studiert und gleichzeitig hat sie dieses Abendkurs-Zertifikat Deutsch gemacht und sie war so wunderbar und ihre Träume waren einfach klar. Also wir unterrichten Träume, ne? Was würden sie machen oder was würden sie beruflich erledigen und so weiter. Und ihr war so klar, dass sie hat uns klar gesagt, dass sie will einfach Lehrerin werden und sie will einige Sprachen beherrschen. Also sie hat noch eine Träume. Also physikalisch weiß ich nicht, ob sie das eingesehen oder realisiert hat oder nicht, aber sie war einfach wunderbar. Und also mit den solchen Leuten, die anderen Sinnen, sozusagen Senses, sie sind aktiver als uns. Also was ich nur einmal im Unterricht den Kindern beigebracht habe damals, also bei ihr ist es so, dass sie hat nur auf den ersten Mal so gut alle Konzepte, alle Fakten ergriffen. Also es gab niemals das zweite Mal für sie. Auch das erste Mal hat sie das alles so gut gelernt. Und also bevor das hatte ich auch keine sozusagen eine Erfahrung, aber mit ihr habe ich eine gute Erfahrung gehabt und ich habe das so gesehen, dass diese Menschen haben auch die Träume und sie sind auch leidenschaftlich, ich würde mal sagen, leidenschaftlicher als uns. Genau. Also das ist sehr, sehr schön, ja, das ist sehr schön. So vielen Dank für diese Erfahrung. Sie haben mit uns also mitgeteilt. So hier würde ich sagen, ja, also da gibt es also ein Zitat. Ich weiß nicht von welcher Person ist das. Ich glaube vielleicht von Herrn Abdul Kalam. Das ist so, die Träume sind nicht also diese, die wir also in der Nacht sehen, sondern die uns nicht also schlafen, was sagt man, schlafen könnten. Schlafen lassen. Schlafen lassen könnten. So ich würde sagen, ja, in diesem Fall kann man so sagen. Also sehr schöne Geschichte. Ja, das ist von wirklich APJ Abdul Kalam. Er ist einer meiner besten Helden. Also ich will doch etwas sagen, was wir sehen, was wir hören, sind wirklich nicht die Wahrheit. Wir vorstellen alles, was wir sehen. Wir haben eine bestimmte Frequenz, unter der Frequenz können wir nicht sehen, können wir auch nicht hören. Trotzdem vorstellen wir alles, was wir sehen. Wieso passiert mit diesen blinden Personen auch? Die vorstellen alles wie uns. Wir können auch nicht Sonne sehen. Trotzdem vorstellen wir alles. Wir können auch nicht Sphinxer und Geist
sehen. Trotzdem vorstellen wir alles im Gehirn. Wir machen keine Picture oder was. Die Picture kommt gleichzeitig her. Wir wissen das nicht, woher kommt diese Bild und diese Picture. Wir vorstellen alles. Also, was wir wirklich sehen, wir sehen von uns ein Handy, das ist wirklich ein Handy. Also, das ist etwas anderes. Wir vorstellen das als ein Handy. Wieso passiert mit auch dieser blinden Personen? Sie vorstellen alles. Sie haben eine andere Technologie, kann man sagen. Genau. Also während du jetzt gerade sprach, haben wir etwas gehört. Wir haben nicht gesehen, aber dann hatten wir das Gefühl, dass es gibt Theater hinter dir. Jemand spricht und sowas. Also wir konnten nicht sehen, aber trotzdem, wir hatten Ahnung, etwas läuft. Ja. Richtig. So will was sagen. Leider, ich bin im Krankenhaus hier. Das ist schon okay. Das ist nur ein Beispiel. Ja, schon okay. Ich habe gedacht, dass du bist zu Hause und dann vielleicht die Familienmitglieder ja, sind böse oder sowas. Okay. Freunde, es tut mir leid, gestern konnte ich ja das Thema zeitlich nicht teilen. Und als ich ins Bett gehen wollte, hatte ich das Gefühl, dass etwas fehlt. Aber ich erinnerte mich nicht. Aber dann plötzlich erinnerte ich und dann habe ich das mitgeteilt. Vielleicht das war zu spät. Aber dann habe ich nächste 2 Themen auch mitgeteilt. Okay, ja. Sakti ist da. Hallo? Bitte. Hallo? Ja, Sakti. Bitte schon. Ja, hallo, guten Morgen alle. Jeder Menschen haben wunderschöne Geschenke von Gott. Das sind Augen und Ohren. Für diesen können wir wunderschöne Welt sehen und gute Dinge hören. Die Augen ist die Spiegel des Geistes. Die Leute sagen, geh mit offenen Augen und Ohren. Das bedeutet, wir sollen wachsen sein. Zum Beispiel, wenn wir im Unterricht oder in etwas lernen, wir sollen wachsen sein. Wir können uns gut konzentrieren, wenn wir gut sehen und gut hören. Ich müsste die Ironie über Ohren und Augen erwähnen. Heutzutage können wir nur mit Ohren sehen. Die Leute flüstern leise ins Ohr und wir glauben, das ist unsere besonders und zuverlässige Person ist, die uns so wichtige Dinge erzählt hat. Wenn wir mit unseren Ohren hören, werden wir so zuversichtlich, dass wir jetzt glauben, dass die Augen getaucht werden können, aber nicht die Ohren. Und in der heutigen Zeit werden sie blind oder lahm, aber es ist sehr wichtig, die richtigen Ohren zu haben. Zu hören und zu schauen, Geschichte heutzutage auch über die Ohren. Es kann Defekt im Augen geben, aber wir haben volles Vertrauen in das Ohr, weil unsere Ohren gehört haben. Wer hat von wem gehört? Es ist nicht wichtig. Unsere Ohren haben gehört, das ist genug. Unsere Ohren sind geschickt darin, Rhetorik Unsinn, Verurteilen lernen und Gerüchte nach Christen zu hören. Aber einige Dinge passen nicht gut für den Ohren. Wie der Rat der Eltern und der Satsang-Diskussion. Unsere Ohren ärgern sich und hören einem zu und entführt sich von einem. Ja, das musste ich sagen. Das ist alles. Okay, am Anfang hast du gesagt, dass es gibt eine Ironie. Und dann gleich dachte ich, was für eine Ironie gibt es da? Also dann, meine Frau sagt, ich höre nicht zu. Und ich sage, sie kann nicht sehen, dass ich beschäftigt bin. Ja, also Ironie gibt es ja immer. Und Hallo? Ja, bitte. Ja, guten Morgen. Morgen, Frau Sharma. Morgen. Guten Morgen.
heutiges Thema haben Sie so schon haben Sie gewählt, dass ja, ich konnte nicht das vorstellen, dass das kann ein Thema sein. Das gefällt mir sehr gut. Oh mein Gott, vielen lieben Dank. Ich habe einfach etwas geteilt. Vielen lieben Dank, dass Sie das sagen. Ja, das kann ein wunderschönes Thema sein. Und das ist heutiges Thema und das gefällt mir sehr gut. Jetzt beginne ich mit dem Thema. Wenn ein Kind geboren ist, spricht er mit ihrer Mutter zuerst mit den Augen. Die Kommunikation läuft ohne zu sprechen. Diese Kommunikation läuft ohne zu sprechen, obwohl das Kind nie sprechen kann, nie ein Wort sprechen kann. Spricht er alles mit Augenblicken und die Mutter versteht alles. Wenn wird es jünger, lernt er die Sprache, aber die Augen zeigen die Emotionen, die die Kinder manchmal nicht mündlich sprechen wollen. Zum Beispiel sehen wir, dass die Kinder zeigen Freudigkeit, Traurigkeit, Müdigkeit und Ärger und viele andere Emotionen werden durch Augen gezeigt. Und ja, Mutter versteht alles, wenn er nichts spricht. Und Augen sagen ja oder nein, ohne zu sprechen. Manche glauben, dass die Augen sind der Spiegel der Mensch. Man kann mit den Augen nicht falsch sprechen. Deshalb die Augen präsentieren sich als die Symbole der Wahrheit. Wie die inneren Emotionen sind, die gleicherweise sehen die Augen aus. Jetzt komme ich zu Ohren. Die Ohren sind auch sehr, sehr wichtige Organe für Kommunikation zu halten, besser zu verstehen und besser reagieren. Mit Ohren ist es möglich, dass die Informationen, die gehört sind, können falsch sein, aber nicht immer. Aber manchmal sehen wir die falschen Informationen, die wir hören, kann so sein. Aber ohne Ohren und Augen auch ist Leben möglich. Das sehen wir im täglichen Leben, wenn viele Menschen verbringen ihr Leben ohne Augen und Ohren. Die sind nicht richtige Augen und Ohren. Mit dieser Augen und Ohren funktioniert nicht richtigerweise, aber das wird eben ein bisschen schwierig. Das Leben wird dann ein bisschen schwierig. Obwohl die Menschen, die leider nicht sehen können, die wunderschönes Land, sehen sie die Schönheit mit ihrem inneren Gehirn und Soul. Sie können nicht sehen, trotzdem können sie die Natur fühlen. Und das habe ich etwas zu mitteilen. Danke. Vielen lieben Dank, Frau Sharma. Sehr gute Bemerkungen. Und wissen Sie, Sie wissen schon natürlich, die Augen und Ohren sind Nachbar, aber sie treffen sich nicht. Ja? Ja. Gut. Ja, darf ich was sagen? Ja, bitte, gerne. Ja. Also Frau Acker hat sehr richtig gesagt, die Augen lügen nicht, ne? So, ich glaube deswegen tragen die Leute Brillen in den Städten. So, ja. Und hier hat Frau Eier hat etwas geschrieben, das ist sehr, sehr lustig und sehr wahr auch. Also Menschen haben 2 Augen, 2 Ohren, aber nur eine Zunge. So, ich glaube, Gott hat uns 2 Augen und 2 Ohren und 2 Nasenlöchern und 2 Hände, 2 Beine gegeben, vielleicht, so dass wir mehr hören, mehr sehen, aber wenig sprechen. Aha. So, deswegen so, ja. Ich glaube, Gott braucht das, dass die Menschen wenig sprechen, nicht so viel sprechen, aber einige Menschen,
also glauben das gar nicht. Sie benutzen ihre Augen wenig, sie benutzen ihre Ohren wenig, aber sie benutzen ihre Zunge sehr, sehr viel. Und das ist der Grund, wie wir so viele Probleme haben. Aha, das haben wir ja auch von Ihnen gehört. Ja. Genau. Okay, alles klar. Noch eine Information, das habe ich bemerkt, dass wenn wir hören etwas, wenn wir hören zu, dann zeigen wir mit dem Augen, dass ja, ich habe das gehört oder ich habe das nicht gehört. Da steht die, wie sagt man, Verbindung mit diesen Augen. Genau, richtig. Mit den Augen und Ohren soll man mit einer Verbindung halten. Klar, ja. Frau Lina will was sagen und dann vielleicht auch Minu. Ja, Lina, bitte. Ja, und ich wollte etwas hinzufügen, dass in Marathi sagen wir, dass unser Gehirn steht inzwischen dem Ohren. Und wenn irgendjemand über uns etwas Negatives sagt, dann soll man von einem Ohr das hören und das nicht in der Gehirn gehen lassen, sondern mit den anderen Ohren ist man weggehen lassen. Aha. Überhören. Ja. Okay, klar. Richtig. Wir müssen nicht alles hören. Wir hören auch nicht alles. Eigentlich, wir hören nur, was wir hören wollen. Ansonsten hören wir nicht. Genau. Ja, also Frau Fanny, Entschuldigung, Herr Fanny, Sie haben total recht. Ja, so wir, Entschuldigung, ja, okay. So wir hören, was wir also hören wollen, wir haben total recht. Und diese Eigenschaft ist bei Männern sehr viel. Ja, so, und besonders also mit, was sagt man, Ehemännern. Ja, das sagen alle Frauen, Männer hören sie gar nicht zu. So, weil die Männer also diese Eigenschaft haben, diese Qualität haben, dass sie nur die Sachen hören, die sie also hören wollen. Aha, also das ist eine Qualität nach dir. Vielen lieben Dank. Ja. Kunal, du bist dran jetzt. Kunal. Ja, ich wollte nur sagen, dass Augen, egal wie schön oder gute Augen haben wir können nicht sehen. Wir brauchen das Licht auch, dann können wir sehen. Und beim Hören, egal wie gute Ohren haben wir können nicht hören, wenn wir nicht da geistig anwesend. Das manchmal passiert, wenn man im Unterricht nicht geistig da ist, er kann nicht das hören. So, Gehirn spielt auch eine große Rolle, alle zu analysieren. Und die sind, kann man sagen, Input-Maschine. Wir nehmen Dateiinformationen von diesem Sinne und analysieren. Und wie analysieren wir das? Das kommt darauf an das Gehirn. So, das ist ja auch ein Punkt hier. Ja, und Augen und Ohr sein bedeutet, ich glaube, das ist eine Redewendung, das bedeutet achtsam sein, weil es viele Möglichkeiten da gibt. Und wenn wir achtsam sind, bewusst sind, können wir diese Möglichkeiten benutzen und uns verbessern. Ja. Kunal, eigentlich erinnere ich nicht genau, aber es gibt eine Episode oder Szene, wo Uddhav ist da, Krishna, Uddhav und Sakhis, okay, Radha vielleicht. Und dann sie fragen, Uddhav, wie sieht Kana aus? Aber dann Uddhav sagt, meine Augen haben das gesehen, aber meine Augen können nicht sprechen. Wie? Ich bin hilflos, ich kann das alles nicht erklären. Das ist ja eine Tragödie. Ja. Sie können das nicht. Ja, Sie haben das gesagt, ja, richtig. Die Augen, die Krishna gesehen haben, keine Zunge. Die Zunge, die Krishna gesehen haben, keine Augen. So, die sind beide hilflos. Genau, richtig. Okay. Ja, und die Film. Nein, Suninder, du bist dran. Also, eigentlich was Kunal schon gesagt hat, dass wir sollten aufmerksam sein, also was schon in der physikalischen Welt passiert, also alles zuhören, zusehen und gut aufpassen. Das ist
das ist eigentlich die Bedeutung davon, was wir heute diskutieren. Und ich glaube, wenn man viel Wert auf seine oder ihre innere Welt legt, dann ist es die wichtigste Tat. Also wir können nicht viel Wert immer auf den anderen legen, sei es unsere Familie, sei es unsere Kinder oder Eltern. Also wir sollten aufmerksam bleiben, dass was in unserem Gehirn läuft. Also sind wir von den negativen oder positiven Gedanken erobert, und wenn wir die Antworten schon gefunden haben, dann sollten wir versuchen, wenn positiv, dann schon gut, dann sollten wir das weitermachen, und wenn negativ, dann sollten wir also versuchen, diese von negativ zu positiv, diese Denkweise zu ändern. Damit können die Lernenden vielleicht 4 oder nicht so viel Mühe beschreiben sie in 3 oder 4 Sätze. Also hier sind so viele Sachen, und sie können ihre eigenen Erfahrungen damit mischen und vermuten und so weiter. Aber hallo, 3 Sätze für ein ganzes Bild über ein Picknick. Also es ist sehr, sehr wichtig, dass wir genau sehen, aufmerksam sein, beachten und dann unseren Erfahrungen vorrufen und dann mischen und dann sprechen. Also das braucht viel Mühe. Oder Geduld, Geduld von unserer Seite. Ja, vielleicht. Nein, eigentlich ich habe gar keine Ahnung, also worüber Sie gesprochen haben. Ich habe etwas verpasst. Ja. Ja, aber Bildbeschreibung. Ich stimme mit Gamla zu. Also das ist auch in meinem Fall also passiert. Also als ich Studentin war, nicht als ich Lehrerin war. Ja. Aber ja, so. Und das kann ich Mühe und Geduld. Ja, aber damals hatte ich nicht dieses Verständnis. Und wenn ich dieses Verständnis schon gehabt habe, ist das alles schon vorbei. Also ich gebe meiner Lernenden einige Tipps, dass diese 5 W-Fragen, was, wo, wann, wer, wie. Und wenn du ein Bild bekommst, einfach über diese 5 Fingern als W-Fragen nennen oder halten und dann Antwort diese 5 W-Fragen. Mindestens bekommen wir 5 Sätze darüber. Genau. Und warum ist nicht so wichtig für Sie? Okay. Genau. Ja. 5. Hallo. Shubham. Bitte Shubham. Ja. Heutige Thema ist Ohr sein und Augen sein. Wichtiges Thema. Gott sei Dank, dass Gott mir 2 Augen und 2 Ohren gegeben hat, damit ich ihnen zu gut hören und zu gut sehen kann. Und etwas über das Thema, dass wir alle haben 2 Augen. Jeder hat 2 Augen, aber niemand hat die gleiche Ansicht. Und gleichfalls jeder hat 2 Ohren, aber niemand hört die gleiche Geschichte. Die Ohren und die Augen, die sind Sinneorgane. Und das Gefühl, wir bekommen Gefühle von diesen Sinneorganen. Es ist nicht, ich denke, es ist nicht zu tun mit nur körperlichen Organen oder Sinneorganen. Unsere Sinneorganen analysiert alles, aber unsere Seele, wie sagt man, Seele, die versteht nur gefühlweise.
die Augen können sehen, aber unsere Seele, die nur versteht Gefühlweise. Die Augen und Ohren sprechen über Sensibilität, aber unsere Gefühle, es nur akzeptiert alles so wie es ist. Und wenn Herr Seni hat schon gesagt, dass wie Sakya von Krishna immer erinnert an sich Krishna, weil sie waren so ganz verliebt in Krishna, wie zum Beispiel, wenn eine Person verliebt ist, dann kommt die Analyse nicht in den Fragen. Und das einzige Gefühl, das in Seele liegt, ist nur Akzeptanz. Und das ist sehr wichtig. Die Körper versteht nur die körperliche Sprache, aber die Seele versteht nur die Gefühlssprache. Ja, das ist meine Meinung. Ja, vielen Dank. Bitte schon. Also wenn man verliebt ist, dann man sieht nur eine Person. Man will nur diese Person hören, meinst du? Ja, wenn man in jemandem verliebt ist, dann versteht die Person. Nicht persönlich, aber gefühlweise es versteht. Es ist ganz verbunden mit dem Gefühl, mit Seele. Okay. Oder mindestens behauptet man so, ja, richtig, Sie haben recht. Freunde, wir haben 5 Sinnen, ja, Augen, Ohren, Mund und Haut. Was ist noch übrig? Nase. Was? Riechen. Nase. Nase. Oh, okay. Sind die anderen 3 weniger wichtig oder was denken Sie? Vielleicht ein bisschen, Also, ja? Ja, so ich würde so sagen, alle Sinne sind also gleich wichtig für uns, ja. Zum Beispiel, also stellen Sie Ihnen so vor, stellen Sie sich so vor, Sie sehen einen Film, ja. Aber es gibt also keine Stimme, ja, keine Laut. Sie sehen nur die Szenen, ohne Ton. Dann vielleicht vermuten Sie den Film ganz anders. Und zweites Beispiel, Sie hören einen Film. Sie können das nicht sehen. Sie können nur hören. Dann vielleicht würden Sie die Szene ganz anders vorstellen. Ja? So, wenn diese 2 Sinne zusammenkommen, dann erstellen Sie eine Fantasie. Ja? Sie könnten sehen, Sie könnten hören. Dann gibt es einen anderen Zauber. Ja? So, das ist eine Fantasie. Und so, wenn Sie in also das ist ein Beispiel von Film, aber wenn Sie in einem realen Leben sind, ja, Sie treffen also Leute, Sie treffen Ihre Freunde und so, viele Leute, dann brauchen Sie Augen, brauchen Sie Ohren, brauchen Sie auch Nase, ja, die Düfte, also sprechen auch so viel, ja, Düfte von Menschen, es gibt also ein besonderer Duft von einer Person. Ja, so man riecht das auch. Also das ist so absichtlich, aber das passiert. Ja, ein Kind also riecht seine Mutter. Ein Mann riecht seine Frau und also umgekehrt und so weiter. So, ich glaube, Nase ist auch also gleich wichtig. Mund, ja, das Beispiel Herr Sani gegeben hat, also ich weiß nicht, ich habe nicht also diese Literatur gelesen, aber man kann sehen, aber man konnte nicht sprechen. Aber ja, stellen Sie sich so vor, wenn man sehen könnte, auch sprechen könnte, wäre das so wunderbar. Ich kann sehen, ich kann sagen, was ich gesehen habe, ich kann hören, ich kann wieder sagen, was ich gehört habe, ich kann riechen und ich kann auch sagen, was ich also geriecht habe. Ja, und fühlen, ja. So, ich würde sagen, Haut oder also diese Eigenschaft, etwas zu fühlen, ist sehr, sehr wichtig, ja. Also, was ich sehe, was ich höre, was ich also rieche, was ich also spreche, könnten viele Leute sich fühlen.
und vielleicht anders fühlen. Das ist sehr, sehr wunderbar. So, ich glaube, Shubham hat gesagt, viele Leute haben also Augen, aber sie haben verschiedene Ansichten. Das ist so wahr. Und ich glaube, das ist wegen also dieser Mischung von 5 Sinnen. Wenn diese 5 Sinne mischen, dann stellen sie eine Fantasie, eine sehr schöne Fantasie. Und ja, und wir sind also dem Gott so dankbar, dass wir diese 5 Sinne haben. So, alle Sinne sind gleich wichtig, genauso wichtig. Genau. Ja, Jiten. Ich kann als eine Beispiele, warum oder wie wichtig oder wie gleich berechtigt die 5 Sinnen sind. Wenn man zum Beispiel eine Suppe oder unseren South Indian Coffee genießen will, dann brauchen wir unseren 5 Sinnen, wie das in eine Tasse präsentiert wird mit so viel Schaum oben, Bubbles oben. Das ist für Sehen. Dann riechen wir die frische Duft daraus. Und dann tasten wir mit unseren Hand und dann tasten wir mit unseren schmecken wir mit unseren Zunge. Und dann, nur dann können wir das total genießen. Und dann haben wir Erinnerungen daran und wenn wir daran denken, und dann können wir auch das gut genießen. Wenn es ein bisschen anders ist, dann vergleichen wir und mit unseren 5 Sinnen kommt unser Leben zur Fertigkeit. Nur dann, meines Erachtens, nur kann man völlig leben. Ja, ich bin wach, ich lebe noch. Nur wenn ich meine 5 Sinne habe, dann kann ich das so nennen. Das denke ich. Sie werden verrückt. Also sie lieben Kaffee so viel, dass immer sie davon träumen und ja, solche Beispiele geben. Gut. Ja, ohne Kaffee. Zum ersten Mal am Tag muss ich auf einen Kaffee sehen, ansonsten ist das ein Albtraum. Richtig. Und gerade wenn Sie das gesagt haben, dann haben Sie das auch gesehen, weil Sie irgendwann das früher gesehen haben. Und gerade hat Neeraj geschrieben, Augen essen auch mit. Also wenn man sieht, dann die Augen essen auch mit. Interessant. Ja, gute Vorstellung. Hallo. Ja, Jiten, bitte schon. Ja, guten Morgen an alle. Und ich möchte nur ein bisschen etwas sagen über das Thema. Ja, über Ihre Frage auch, dass nach meiner Meinung unsere Sinne sind Ernährung unseres Gehirns. Wenn wir haben etwas hier für unseren Körper, wenn wir essen etwas, wir brauchen Carbohydrate für Instant Energie, dann wir brauchen Protein für Muskeln und auch wir brauchen Fett für Fettenergie. So, das ist eine gesunde Ernährung. So wie wir haben diese gleiche, wir brauchen gleiche 5 Sinne und sie haben eigene Notwendigkeit und wir brauchen alle Sinne, etwas Besseres zu erfahren, Besseres zu erfüllen und genießen. Ja, richtig. Und wenn wir sowas nicht können, dann sind wir krank. So denken die Menschen. Ja, die Gesellschaft, die Menschen erwarten, dass wir viel äußern. Und jemand, wenn nicht viel spricht, dann sie denken, er ist ja dumm oder taub. Das ist auch sehr interessant und Ironie, dass man muss heutzutage alles sagen. Ja, hallo. Ja, bitte. Hallo, Entschuldigung.
Noch ein wichtiger Punkt, das habe ich bemerkt, mit dem Augen, man kann anderen helfen mit gesundlichen Augen. Wir können der Person helfen. Wer braucht die Augen? Und das ist nicht möglich mit anderen vier Sinne, ja, wie Ohren oder Mund. Also, Ja, was wollen Sie sagen? das ist ja Was, möglich, nur möglich mit den Augen. was wollen Sie sagen eigentlich? Also mit gesund. Wir können die Augen geben, Ja. Wir helfen mit Augen, meinen Sie? Nein, Sie wollen sagen, dass wir können unsere Augen nach unserem Tod spenden. Deswegen andere von Okay. Aber nur, wir können ja, helfen, ne? genau. So können wir, ja. Richtig. Ja. Noch jemand? Will jemand Augen spenden? Das ist ja eine wunderbare Idee. Natürlich. Das ist wunderbar. Ja, ich habe schon gemacht. Sehr toll. Nicht gespendet, ich meine, ich habe eine Formula also ausgefüllt. Ja, Ja, wir müssen das versprechen und wir müssen das unseren engen Familienmitglied darüber sagen und nach einem Alter, wir haben Erfahrung, dass sie können diesen an diese Entscheidung nicht erinnern bei diesem Anfall. Also wir müssen unseren engen Freundeskreis darüber Bescheid geben. Das erinnere daran und gebe das weiter. Also ich habe das schon gemacht. Genau. Und die Augen haben kein Memory haben sie nicht. Zum Beispiel meine Augen, wenn jemand trägt und dann, was meine Augen bis jetzt gesehen haben, dann es gibt kein Gedächtnis, na? Ihr sieht nur weiter, aber was ich gesehen habe, kann man nicht. also hier würde ich sagen, Gedächtnis haben wir schon, das ist auch im Gehirn. Was wir sehen, alle Sachen, alle Dinge, alle Personen, werden in unserem Gehirn gespeichert. So, Harddisk haben wir in unserem Gehirn. Richtig. Vielen lieben Dank, Freunde. Also, obwohl ich ein komisches Thema genommen habe, aber dann, jetzt fühle ich, ja, das war ja ein gutes Thema. Sie haben so viele Ideen und Sie haben Ideen über alles. Also egal, jetzt muss ich nicht Sorgen machen. Sehr gut. Dankeschön. Also wir treffen... Wenn es passiert so spät in der Nacht, dann können wir worüber sprechen wir heute, kann ein Thema auch sein. Genau. Wir sind so kreativ. Sehr gut. Ich bin ja sicher. Das wäre toll. Manchmal kommen neue Freunde. Also heute sehen wir, Niti Dua ist da. Sie ist vielleicht zum ersten Mal. Minu war vielleicht auch irgendwann da schon. Wollen Sie bitte sich vorstellen? So lernen wir auch neue Menschen kennen. Ja, danke. Niti. Ja, Niti. Es gibt Störungen. Kannst du da etwas dagegen machen? Ja, ich kann helfen. Die anderen, ja, schon geholfen. Okay, kein Problem. Vielleicht will sie was sagen, aber dann wir hören nicht. Gibt es vielleicht technischen Fehler? Okay. Ja, Minu oder Niti, wollen Sie sich bitte? Hallo, ja. Eigentlich, ich habe Halsschmerzen, deswegen war ich ein bisschen schweigsam. Aber ja, also gerade mache ich meine Lehrbildung. Ich heiße Meenakshi und ich komme aus Chennai und ich habe meinen C2 gemacht und eigentlich ich habe vor 2 Jahren Deutsch unterrichtet und jetzt mache ich meine Lehrbildung und bereite ich mich für C2-Prüfung vor. Ja, das ist alles. Ja, ich kann nicht laut sprechen. Vielleicht nächstes Mal. Ja, kein Problem. Aber wir wollen nur kennenlernen. Ja, richtig. Vielen lieben Dank. Vielen Dank. Ja, Niti.
Vielen Dank. Ja, Niti ist dran. Bitte schon. Okay, vielleicht nicht heute. Nächstes Mal, Niti stellt sich auch vor. Also eigentlich, ich komme ab und zu dieser Diskussion. Ja, heute habe ich nur zugehört und das fand ich ganz toll. Ja, das Thema ist auch heute